So Leute, jetzt mal wieder noch ein Unboxing von mir. Etwas kürzer, weil die Batterien leer gehen, sehe ich gerade. Ich hoffe, sie halten aus. Ich habe mir 2 DVD-Filme heute im Saturn gekauft. Einmal Hachiko, eine wunderbare Freundschaft mit Richard Gere und John Allen, und einmal Morley und ich, wie ist der Kassenbon. Dazu aber später, weil vorher öffne ich hier noch einen Brief von einem User, den ich jetzt mal empfehle. Der macht zwar keine Videos mehr, das ist Mr. Japan Power, beziehungsweise Alex. Der hat mir noch einen Brief geschickt zum Geburtstag, also nachträglich. Das hat er mir aber auch gesagt, dass es was später wird, weil Klassenfahrt und dann ist ein Unglück bei seiner Familie passiert. Habe ich natürlich Verständnis für. Und jetzt hat er es mir geschickt und jetzt öffne ich den mal. Warte, ich mache ihn lieber mal auf, darf ich ihn ja nicht vorlesen. Aber doch, hat er mir ja erlaubt. Ich will ihn halt nicht so einfach aufreißen. Ich mach's mal hier so auf. So, was haben wir denn da? Da ist irgendwas drin, sieht aus wie ein Schlüsselanhänger. So, lege ich das mal hier an die Seite. Zu Geburtstag, herzlichen Glückwunsch und alles Gute. Dankeschön. So, oh, da ist Geld drin, bist du irre? Also, Otaji Omedeko, das kann ich gar nicht lesen, was heißt das? Grazimasu? Das muss mir noch mal erklären, was es heißt. Alles Gute zum Geburtstag, lieber Thorsten. Ich wünsche dir nachträglich alles Gute zum Geburtstag. Bleib gesund und glücklich. Ein Smiley. Danke, du aber auch. Es tut mir leid, dass ich was heißt denn das? Dass ich den Brief bzw. die Postkarte erst so spät losschicke. Aber du weißt ja, was vorgefallen ist, bzw. dazwischen kam. Ich hoffe, dass ich hoffe, dass wir weiter so, Entschuldigung. Ich hoffe, dass wir weiter so einen guten Kontakt haben. Außerdem möchte ich mich bei dir bedanken, dass ich immer deine tollen Videos gucken kann und dass ich so einen netten Menschen wie dich kennenlernen durfte. Wenn auch nur durch das Internet. Mach weiter so. Vielen liebe Grüße, Alex. Totschlüsselangler, schwierig zu bekommen, da man ihn nicht käuflich erwerben kann, sondern nur von Nintendo selbst bekommen kann. Hab ihn 2-mal gewonnen. Dankeschön. 5 Euro, ein bisschen Money, wenn auch nicht viel. Als Schüler ist man sowieso dauernd pleite. Dankeschön trotzdem, das ist voll süß. Traubenzucker, du kannst jetzt Traubengemisch oder sowas. Trauben, eben. Das kann ich nicht lesen hier. Aber sehr süß, den holen wir aber auch mal raus, jetzt den Tod. Oder verliert er dann auch im Wert? Aber ich will es jetzt nicht kaputt machen. Hier geht's. Ja, wartet, ich mach das mal. So. Den holen wir jetzt mal raus. Und zeigen den natürlich. Übrigens, dass ihr es wisst, Toad ist einer meiner Lieblingscharaktere bei Mario Kart. Egal welchen Teil. Dann Traubenzucker, den werde ich jetzt gleich essen. Ich muss die Videos noch hochladen, dann kann ich Traubenzucker gut gebrauchen. Den esse ich jetzt sofort. Ich mag die Dinger übrigens sehr gerne, egal welche Sorte. Kirsch, Orange. Die 5 Euro werfe ich jetzt weg. Nein. Kann ich so rausziehen? Nein. Ich hoffe, ich durfte das alles zeigen, aber ich denke ja, du hast ja gesagt, ich darf ein Video darüber machen. Dann geht das ja. Jetzt rede ich mit vollem Mund, Entschuldigung. Und die 5er. Kann ich gut gebrauchen. Ein Sammler kann immer Geld gebrauchen. Vielen lieben Dank, Alex. Ich werde auch seinen Kanal wieder verlinken, obwohl er keine Videos mehr macht. Entschuldigung, wegen dem vollen Mund. Trotzdem sehr lieb und nett von mir. Freue mich tierisch drüber. Liegt mir jetzt mal da nicht so hin. Aber vielen lieben Dank. Wie gesagt, ich freue mich auch über kleine Dinge. So, jetzt kommen wir zu dem Film. Ich hätte jetzt die Filme gezeigt und dann die Karte, wäre ein bisschen ordentlicher gewesen. Tut mir leid. Ja, erstmal über den Film, den wollte ich mir schon die ganze Zeit kaufen, weil ich den damals im Kino gesehen habe. Geht halt um dieses Paar, also eigentlich geht es um den Hund Marley. Den sieht man jetzt leider nicht in dem Preis. Ich mache deswegen mal den Preis hier ab. Oder die Folie. Ist eine lustige, traurige Komödie, beziehungsweise übers Leben
Ich will jetzt nicht so viel verraten. Es geht halt um dieses Paar. Die kommen zusammen, ziehen zusammen, wollen ein Baby und dann kommt der Marley halt noch und ja, am Anfang denkt man, es geht halt um die, aber in Wirklichkeit geht es um den Hund und wie der das Leben beeinflusst und wie wichtig der Hund denn doch wird und wie er die das ganze Leben begleitet. Er ist ohne Kinder, dann mit Kindern. Schöner Film, also Unterhaltung pur, wie hier oben steht, kann ich nur unterschreiben. Sehr schöner Film. Den habe ich mir heute gekauft, weil ich mir den einen Film jetzt auch gekauft, den ich euch gleich vorstelle und warum ich mir den gekauft habe. Sonderausstattung, 19 fallende 10 mit optionalen Kommentaren des Regisseurs, Spaß am Set, 5 Hundecastings, die goldenen Filmregeln am Set von Marley, Tieroperation, Pinkelverbot, Laufzeit 111 Minuten, Sprache Deutsch, Englisch 5.1, Dolby Digital, Audi-Option für Sehbehinderte, Englisch 5.1, Dolby Digital. Untertitel Deutsch, Dänisch, Schwedisch, Finnisch, Norwegisch, Englisch für Hörgeschädigte. Ja, das ist Marley, ein sehr schöner Film. Ich will jetzt nicht das Ende verraten, aber guckt ihn euch an. Kauft ihn euch. Ist das süß? Ist das süß? Klar, es ist außerdem mag ich Hunde und deswegen habe ich mir den auch gekauft. Wie gesagt, der Film ist schon traurig, aber ich will nicht so viel verraten. Den Film, den habe ich mir gekauft, den kannte ich vorher gar nicht. Hachiko, eine wunderbare Freundschaft. Der wurde mir empfohlen von einem ganz lieben Menschen mit dem Namen Lucia. Hat auch einen Channel, den verlinke ich euch mal. Macht Untertitel bzw. übersetzt Intros von Animes und Disney-Filmen. Macht sie sehr gut. Wie nennt man das? Sub? Ich weiß es jetzt gerade nicht. Aber das macht sie und das macht sie sehr gut. Und sie macht auch Videos von ihren Tieren. Und ja, sie hat mir halt, also wir haben über Film geredet, auch über ihn dann, also über Marley und ich und sie mag Hunde und ich. Und dann haben wir halt drüber geredet und dann meinte sie, kennst du den schon? Ich meinte, nein. Dann habe ich mir einen Trailer angeguckt und der Film basiert auf einer wahren Geschichte. Und zwar gab es 1935 so einen Hund, der Hachiko hieß. Und da gab es einen Professor, ich weiß gar nicht, wie da steht das irgendwo. Auf jeden Fall so ein Uni-Professor, der hat den dann mitgenommen und der Hund hat den immer vom Bahnhof abgeholt und dann ist der Professor mal gestorben und der Hund ist trotzdem jeden Tag dahin gegangen und jetzt gibt es in Japan, ich glaube in Shibuya, am Bahnhof eine Hundebronzefigur für Hachiko, der ist 1935 gestorben, in der Gasse da irgendwo gefunden worden und ja, der war da ganz berühmt und Nachrichten und jetzt haben die halt einen Film darüber gemacht, ich glaube es gibt auch eine japanische Version, das ist die amerikanische Version mit Richard Gere. Es steht ein anrührender Film für die ganze Familie. Hachiko ist ein bezauberter Tränendrücker. Das kann ich bestätigen, weil der Soundtrack, ich habe mir ein paar Soundtracks angehört von dem Film, auch sehr traurig. Und ich mag solche Filme und deswegen habe ich mir den gekauft jetzt auch. Hat mich 9 Euro gekostet. Als Professor Parker Richard Gere eines Tages nach der Arbeit einen herrenlosen Hundewelpen am Bahnhof findet, ahnt er noch nicht, dass dies der Beginn einer ganz besonderen Freundschaft ist. Während seiner Frau, John Allen, den kleinen japanischen Akita-Hund, Akita heißen die, sehr zögerlich aufnimmt, wird Parkers Herz im Sturm von Hachiko erobert. Schon bald begleitet er ihn, der aufgeweckte Hachiko, jeden Tag zum Bahnhof und holt ihn am Abend wieder ab, bis er eines Tages vergeblich auf die Rückkehr seines Herrchen wartet. Steht ein klein, hier, kann man das wieder nicht sehen, feinfühlend, berührend und humorvoll. Hachiko handelt von tiefem Vertrauen und einer wunderbaren Freundschaft. Der Film beruht auf einer wahren Geschichte durch die Augen eines einzigartigen Hundes. Laufzeit 89 Minuten, extra 30 Minuten, Sprachen Deutsch und Englisch, Untertitel Deutsch, ausblendbar. Ländercode 2, Audio 5.1, Bildformat 16:9. Extras 30 Minuten auf 4 Pfoten, das Making-of von Hachiko, Richard Gere über die Dreharbeit mit Akitas. Was für eine wunderbare Geschichte, Interview mit Regisseur Lasse Hallström, Original-Kinotrainer, deutsche Kinotrainer. Ja, geht der denn hier auf? Ich hatte Glück. Weil erstmal habe ich den nicht gefunden, dann musste ich im Saturn nachfragen, dann sind wir dann zusammen an diesen Regal gegangen, unter H, Filme unter H, habe ich gesagt, hier war es schon, dann meinte er hier, 2 müssten noch da sein, eigentlich, dann sind wir woanders gucken gegangen, da war dann auch nicht. Und dann hat er mir den noch im Lager geholt, war der letzte, zum Glück habe ich ihn auch noch bekommen. Jetzt werden die Batterie ganz schnell leer, ich hoffe, ich kriege das noch hin. Mit Wendecover, das ist gut. CD-Motiv ist dasselbe. Ich denke, der Film wird schön sein. Ist ab 0 Jahren freigegeben. Der hat kein Wendecover, ist aber auch ab 0 Jahren freigegeben. Schöne Filme, wer was für sich und seine Freunde sucht oder für die Familie oder für seine Geschwister, kleineren, beide zu empfehlen. Habt aber Taschentücher dabei, weil die sind bestimmt beide traurig. Der denke ich, der ist aber auch schön, die sind beide schön. Schöne Geschenke von Alex. Ich bedanke mich und ich sage auf Wiedersehen, guten Abend, YouTube.
man hört sich. Kommentiert und bewertet. Und wenn ihr Zeit habt, könnt ihr meine älteren Videos angucken. Wäre nett. Tschüss.